Das ist wie ein trockener Blend. Karl, Buh, du lebst! Ist nichts ein Essen da? Was hat er denn da, Buh? Wom ist er denn so sierig? Wom haben wir nichts ein Essen da? Ja, ein Hunger. Ein Breckl, ein Speck. Was ist denn? Was bist du denn so sierig? Ja, freid ich dich, dass du daheim bist. Was? Ich soll mich freien? Wir haben verloren! Man kann nicht allem Leid gewinnen. Oft einmal muss man auch verlieren. Ich hab's gesagt, ich soll ihn rücken. Fürs Land, fürs Heiligste. Und der Rhein-Michel hat sogar reingeschrieben, in seinem Büchel, dass wir kämpfen müssen. Der Herrgott stand auf unserer Seite. Auf der Seite von den Gerechten. Der wollte er, der Herrgott. Der ist ja nicht immer gewesen. Der hat ja zu kalt gehabt rum auf den Nacht. Als ein Luhn haben wir gemäßt den das ganze schwere Zeug da einstrutzen. Der Frohn sei mir in den Schützenkram drin. Und nicht einen von den Waldschem Focken haben wir auergelassen. Eingeschossen haben wir sie alle wie die Hosen. Da kommt ein Auge aus. Und jetzt? Und jetzt? Waren wir bei Italien? Ja, fass ihn dir! No, isch ned fertig. Der Frieden isch ko Frieden. Der isch leif a kurzer Dauer. Es hat geheißen, der Krieg verlangt Opfer, ja. Aber danach geht's ins Besser. So ein Blödsinn. No, letzter geht's ins. Weil's ein ungerechter Friede isch. Der Preis isch zu hoch. Der Frieden wird leif a kurzer Dauer sein. Was? Na. Na, na. I geh ihn kalt ganz gewiss nimmer in den Krieg. Seid keinen sech gmürchen. Ganz gewiss ned. Ja, in Gottes Namen. Warum ned, Bua? Weil's ned fein isch. Wenn isch ned auf der Welt ums Fein zuhoben, merkt er's hell. Wenn isch hau auf der Welt um so ordentlich zuhoben, Bua. Haha, das ist ja schon leid. Na ja. Haha.